ich bin Lani. Ich bin die Gründerin und Designerin von Lani-Lise Jewelry. Lani-Lise ist ein nachhaltiges Schmucklabel, was einen Fokus auf Authentizität hat und ja, eine Stimme sein möchte für das Thema Gleichberechtigung. Und genau, der Schmuck ist handgemacht aus Silber und Gold, alles recycelte Materialien in Deutschland hergestellt. Für mich ist es immer wichtig, dass die Produkte, die ich verwende, vor allen Dingen auch bei meiner Arbeit, ja, verantwortungsbewusst gekauft werden. Also der Konsum bis hin auch die Materialien sind mir auf jeden Fall sehr wichtig, dass die nachhaltig sind. Und das Schöne beim Schmuck ist vor allen Dingen, dass es immer wieder zu recyceln ist. Und dementsprechend ist mein Fokus auf jeden Fall darauf. Und bei auch allen anderen Produkten, die ich verwende, ist es mir wichtig, dass die von Verpackung bis Inhaltsstoffe nachhaltig hergestellt sind, recycelbar sind und ja, sich gut anfühlen natürlich. Amazingly habe ich ganz zufällig entdeckt, bis mir dann nochmal eine Freundin davon erzählt hat und ich dann irgendwann tatsächlich im Laden vorbeigefahren bin. Und ja, mit dem Shop habe ich dann tatsächlich eine Quelle gefunden für alle Produkte und mit einer super guten Beratung, die mich da echt sehr, sehr gut abgeholt hat. Und da habe ich dann über wirklich eine lange Zeit auf jeden Fall dann mein Sortiment gewechselt. Also natürlich nicht vom ersten Moment alles gefunden, sondern es ist auf jeden Fall erstmal ein Ausprobieren und Austauschen und Produkte kennenlernen. Ich weiß, jetzt gibt es keinen Laden mehr, jetzt gibt es einen Online-Shop, aber dadurch, dass man Pröbchen halt bestellen kann, finde ich es halt echt ganz schön. Wenn man wirklich einen Teil probiert, kann man dazu schreiben, dass man gerne die anderen 5 Produkte zum Beispiel, die man gesehen hat, die man jetzt noch nicht direkt kaufen will, ausprobieren kann. Also das ist auf jeden Fall auch ganz schön. Und man hat auf jeden Fall immer noch einen Kundenservice, wo man Fragen stellen kann. Ja, so kann man das auf jeden Fall jetzt auch ohne Laden ganz gut machen, finde ich. Mein Hauttyp ist eigentlich sehr normal, würde ich sagen. Im Winter eher auch mal also auch trocken. Und ja, ich habe eigentlich nicht so viele Probleme gehabt, Gott sei Dank, mit meiner Haut, bis ich eine Allergie entwickelt habe. Und dadurch habe ich dann meine ganze Beauty-Routine von Pflege oder aber auch bis Make-up gewechselt zu nachhaltigen Produkten mit guten Inhaltsstoffen und ohne Chemie. Also, wie beginne ich meinen Tag? Ja, ich beginne hauptsächlich mit einer Reinigung fürs Gesicht. Dafür verwende ich sehr gerne das Öl von FYI, das Jojobaöl. Genau, ich mache mir da eigentlich einfach 2 Tropfen quasi auf die Handfläche und reibe mir das ins Gesicht. Lass es tief einziehen und was das Schönste daran ist tatsächlich, wenn man dann ein feuchtes Tuch nimmt, das in heißes Wasser legt und ausbringt, sich das dann ins Gesicht legt. Es ist eine richtige Tiefenreinigung fürs Gesicht. An manchen Tagen mache ich die Reinigung aber auch ein bisschen intensiver. Da verwende ich dann hauptsächlich auch nochmal ein Gel, ein Reinigungsgel. Das wäre das von Susanne Kaufmann. Und danach verwende ich das Tonic von Susanne Kaufmann, um die Haut nochmal so zu neutralisieren und zu klären. Und anhand dessen ist das Gesicht leicht angefeuchtet, was ich dann nutze, um ein Öl zu verwenden. Also ich nehme als Tagespflege hauptsächlich Öle. Also ich bin wirklich großer Fan von den Produkten von FYI. Da sind auf jeden Fall aktuell meine 2 Favoriten, das ACE-Serum und das Organic Rosehip Seed Oil. Dazu muss ich sagen, dass das ACE-Serum so meine Tagesbasis ist und das Organic Rosehip Seed Oil ist eher eine Abendsbasis, also nicht so gut im Tageslicht, deswegen ist es eher eine Abendpflege. Zu Wintertagen, wenn die Haut dann doch noch mal ein bisschen trockener ist, benutze ich eigentlich auch noch einen Moisturizer, also eine Tagespflege. Da verwende ich Susanne Kaufmann auch nochmal, die Tagescreme Linie T. Und wenn ich auch für die Augen noch mal was verwenden möchte, nehme ich auch die Augenpflege davon, also gleiche Linie, Linie T. Ja, super Produkt auf jeden Fall. Genau, ist so eine Grundlage auch für mein Make-up. Ich beginne mit einem Concealer von RMS Beauty. Das ist der Uncover Up Nummer 33. Den verwende ich hauptsächlich, manchmal verwende ich aber auch die Nummer 44. Man kann die Produkte ganz schön mischen, dass man auch so seine Nuance findet. Aber 33 ist bei mir auf jeden Fall so mein Start.
was das Make-up betrifft. Genau, das reicht eigentlich schon. Das Gute daran ist, dass es nämlich auch auf Ölbasis ist und auch auf jeden Fall reichhaltig ist. Ich finde es gerade an den empfindlichen Hautstelle unter den Augen sehr wichtig, dass ich nicht ein austrocknendes Produkt verwende. Und damit es nicht in den Hautfalten irgendwie auch liegen bleibt, kann man auch ein Transparentpuder noch verwenden oder ein getöntes Puder. Da gibt es von RMS Beauty auch ein passendes Puder genau zu den Farben der Concealer. Ich benutze hier das Tinted Unpowder Nummer 3 bis 4. Passt perfekt zu Nummer 33 und 44 von den Concealern. Das ist auf jeden Fall ein super schönes Produkt, um vor allen Dingen auch die T-Zone zu mattieren, die Haut super weich und angenehm zu machen. Ja. Um meiner Haut dann eine Grundbasis zu geben und so ein bisschen Glow und ein bisschen Tan auch, muss ich sagen, verwende ich ganz gerne Bronzer. Dafür nehme ich das von Hiro. Das ist genau so ein Bronzer. Es gibt verschiedene Farben. Ich glaube, ich habe Glam with a Tan. Verwende ich mit einem Pinsel und trage das so ganz grob irgendwie über mein ganzes Gesicht auf, ja, um irgendwie so eine Grundbasis zu geben. Und dann mein absolutes Favoritprodukt ist auf jeden Fall Lip to Cheek von RMS Beauty, again. Da benutze ich die Farbe Paradise. Es ist so ein ganz schöner rosiger Ton. Dann gibt es nochmal ein richtig gutes Produkt von RMS Beauty. Der Luminizer, also ein Highlighter. Die haben auf jeden Fall, also das finde ich fast einer der stärksten Teile von RMS. Die haben super schöne Highlighter in allen möglichen Farben. Ja, meine Wahl ist hier auf jeden Fall der Peach Luminizer. Und dann unglaublich schöne Konsistenz und bringt nochmal so einen schönen Glow ins tägliche Make-up. Das ist eigentlich so meine Geheimwaffe, muss ich sagen, auch an Tagen, wo man vielleicht ein bisschen müde ist, holt das auf jeden Fall nochmal ein bisschen Glanz raus. Und wenn ich dann mal ein bisschen mehr tragen möchte, dann verwende ich noch Wimperntusche. Auch von Hiro Cosmetic finde ich sehr gut. Vor allen Dingen, ja, ich bin sehr großer Fan von den Bürsten. Ja, dadurch hat man einfach einen schönen Kamm irgendwie integriert, der die Wimpern nicht so kleben lässt, was ich ganz gut finde. Und die Wimperntusche lässt sich auch richtig gut wieder ganz leicht abschminken, was ich auch sehr, sehr angenehm finde bei dem Produkt. Genau, das ist dann nochmal so ein on top, wenn ich ein bisschen mehr auftragen möchte. Aber auch von Ilia. Lipgloss, super schöne Farben, super schöne Konsistenz. Das ist auf jeden Fall nochmal so, wenn man nochmal ein bisschen was auf die Lippen auch noch auftragen will. Und zu allerletzt, wenn ich wirklich nochmal Lidschatten verwenden möchte, hat Ilia ganz schöne Bronze-Lidschatten. Also so ein bisschen wie so ein Lipgloss aufgebaut. Ist aber Lidschatten, der den ganzen Tag hält. Und die Farbe ist Fresco und die Lipgloss-Farbe ist Only You. Ja. Das ist eigentlich so mein Sortiment, mein alltägliches Sortiment, ja.